Der Schein von Markus Wagner aus viel über seinen perfekten Rasen und berührt den Rahmen vernachlässigten Grünstück. War das Jarlich Linden Nachbarschaftsfest? Scène partie. Und vont mener d'un Clan Veranda aus konnte ich die Symphonie Erfolgeren. Das fröhlich Klingen von Glasern. Die Ausbrüche von Beschwertem Lachen. Die les Jazzmusik. Die durch die warm Düsseldorfer Luft webt. War in seinem Element. Der König sen Manikürten. Tos encadrat met grossen Königreich. Wahrscheinlich stand Gerard Mosch modernen Grill. Wandet DRYZ Steak und Erzaltirgenden charmant Geschichte. Sen froh. Jessica. Würde durch die Mange gleten? Ihr Lachen Sostraland und Makelo wie der Diamant ihrem Finger. Das perfekte Paar? Im perfekten Os. Das perfekte Leben für. Aus meinem Chaton Aerobeobactet ich sie. Ich spürte den Vertrotanknoten der Insulanglischke in meinem Magen. Der sich jedes Mal zusammenso. Wenn Markus mir dies mitledige? Freundlich Lachen schankt. Halt mich für den Trorigen? Überarbeitet Antipan von Ebenen. Der mit der ablaternden Farbe am Son und dem Senjaralten Opel. Hat nicht ein Recht. Aber dankt? Das Schlimmste. Was ich kann. Ist. Mich übertrinken und ensen ümachen. Dankt? Das Schlimmste. Was ich kann. Ist. Inan die Bildes usegen. Hat ein Recht. Rasch ist nicht auf einem Foto finden. Si ist auf dem Weg. In ein paar Minuten wird ein Auto in diese Straßen biegen. Ein Auto? Das hier nicht ein Jeur? Und wird den Waret en Licht bringen. Die vielas Liche ist à l'intre. Das waret aban. Aber diese Geschichte beginnt nicht hier. Si beginnt vorse Kochen? En einem Dienstag? Der Wigeder an der Dienstag war. Vorse Kochen war men welten fak nur. Gros. War die Farbe der Trennwand in meinem Großraumbüro. WO ich al Software Entwickler arbeitet. War die Farbe de kalten Kaffee. Den ich auf meinem Schreibtisch vergaß. War die Farbe der Erschöpfung. Die sich tief in meinen Knochen festset. Bis ich mich durch den Düsseldorfer Verabandwerker gekämpft und in meine Einfahrt in Linden geparkt. Linden. Schon der Neim klang angenehm. Idyllisch. Und das war auch. An der Oberfläche. Wir sind vor 3 Jahren hierher gezogen. Sophie und ich. Auf der Jagd nach dem Vorstadttraum. Gut Schulen? Sicher Strassen? Gepflegte Garten. Wir bekamen alle davon. Was die Broschüren nicht erzählt? Ist der Druck. Ist ein Stiller? Druck an de Druck? Sich an passen? Mitzuhalten. Der Druck lag im synchronisierten Semaine der Rasenmeier jeden Samstag Punkt 9 Uhr morgen. Lag in den identischen? Saisonal en Kranzen? Die innerhalb derselben Woche en jeder Ostur auf Tochten. Und wurde personifisiert durch meinen Nachbarn? Markus Wagner. Markus war der inoffizielle Bürgermeister von Linden. Offiziell war der Vorsitzende der Regentümergemeinschaft. En Roll. Die mit der Ernsthaftigkeit Staatsmann ausübt. War ein erfolgreicher Immobilienmakler. Und Saint-Egen war sein bester Werbung. Der Rasen war ein Teppich von amöglichem Grün. Die Blumen in seinen Beeten waren farblich sortiert. Sein SUV war immer frisch gewaschen und glänzt in der Einfahrt wie ein Trophäe. Mein Ossingen fühlt sich müde. Versant in einem Zustand gütige Vernachlässigung.
Ein direkt Spiegelbild mene ejnan Erschöpfung. Ich attime en en plan. Die ablatern farb am zone du repariran. Den luken aften rasen nach zusan. Andlich die dashrinen urenijan. Aber dies plan würden imeof naxt wochnand verschoben? En mitisch zeit? Die nikam. Mein Job war ans Sprüchwol. Ein neues Projekt lies mich Wolfstanden am Tag arbeiten. Mein Kopf ein wir war aus Code und Fristen. Wenn ich nach aus kam. Recht men Energie nur noch für ein Mikroelange richt und ein paar betobtstanden vor dem Fernseher. Sophie spürte. Die Distanz zwischen ein war von einem Riss zu einem abgrange worden. Lucas. Marcus hat wieder den Zonerwand. Sagt si en jenem dienstagaban. Si sa mich nicht an. Si rührt in einem Topf minuten auf dem Erd? Ihr Rücken war Steph. Was hat Jesa? Fragt ich und zog men Arbeitsschuhe aus. Die Erlechterin? Si aus Susien? War der beste Teimentage. H. Du weißt schon. Si selbst? Ein kleine. Frustrierte Lüftosch. Das üblich. Ich will nur. Das die Nachbarschaft top aussi. Mein Freund. Geht die Immobilien wert. Hat natürlich mi enem breton la chaîne Jesa. Das tu ime. War nur net. Sophie. Ich wüsst. Das en lujoir. Sobald ich es sagt. Marcus war nie nur net. Sen freundliche waren waf. Misuker über Zojan. Jeder freundlich Kommentar waren urtei. Schon wieder en nacht schicht. Lucas? Bedeutet du bist ein furchtbare Ehemann? Der Nisios ist. Das ist ja ein echte Klassike. Den du da farst. Bedeutet d'un Auto ist ein Schrottkar. Nein. War nicht. Sagt Sophie Mileiserstim. Sidret sich vomer duem. Und ich sadayantos schuminieren ojan. War ein Blick. Den ich ime öfter sa. Hat recht. Der Sohn sieht furchtbar aus. Das Ganzos sieht. Vernaclassi aus. Ist peinlich. Ich kümmere mich am Wochenende darum. Vers prochaine? Sagt ich. Und die Worte schmeckten wie Asch in meinem Mund. Wir wüssten bed. Das ein leeres Versprechen war. Die Wagner veranstalten am Samstag ein Grillfest. Sagt sie und wechselt das Thema. Aber nicht wirklich. Jessica hat ein Geladen. Sie macht diesen Schichtsalat. Den du so magst. Toll. Murmelt ich. Noch ein Wurstelin. Noch ein Aban. An dem ich lächeln und sotten müsst. Als spürt ich Marcus herablassenden Blick nicht auf meinem Rücken. Noch ein Nacht. In der ich Sophie dabei süße. Oui si ein wenig du lot über sen Witz lacht. Irojan leuchtet von en Eboandrum. Die si mir nur noch selten sekt. Frühe hat si mich so angesehen. Alwir un kennen lerntan. Nant simen ruijar nach danklich und tiefgründig. Mein Engagement für mein Karriere war ergesig und zielstrebig. Jetzt war mein Ru distanzier und mein Erges Vernaklassigung. Vielest hat si recht. Ich hat zuj la scène. Das der Job mich offras. Ich hat zuj la scène. Das gromen Büro in Inserzios sickert und die leuchtenden Farben le ban übermalt. Ich sah das Problem. Aber ich fühlte mich gelähmt. Je fangeant in einem Amsterrad. Von dem ich nicht wüsst. Oui ich analten sollt. Die Sach ist die. Ich hasste Marcus nicht.
Veiller Folgreich war. Ich hast Iachen. Veiller et Sauverdam ten Fakos en lies. Chien une en lich viel Zeit ben. Zeit. Daif jugeant Mannschaft sen son trainiran. Zeit. Gemeinschaftsveranstaltungen organisieren. Zeit. Ein perfektes Jus in Schuss vu altan und enchaînant och Zeit. Den Sustan men zone du Überwachen. ERGAB mir das Gefühl. Ein Versage du Saint. Nicht nur alles Besitzer. Sondern Allmann. Und das Schlimmste war. Ich konnte sehen. Das Sophie Enfing. IHM Zustimen. Si sprach standig von IHM. Marcus attire Sprinkler en l'âge gans Alain reparir. Marcus Farmis et né family fure une lange wochnant dans Diostse. Marcus. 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 Indies et nacht. Nach inséré manges pantan. Mest schwejanden abandesen. Romtisch dai Kuschof. Sophie Sassim Wonzimer und scrollt auf dem Familientablet. Wirtelten Esin. Obtsachlich rechnen Ubesalan und Film streamen. Ich hörte si les Uber et toi auf dem Bildschirm lachen. War ein echt? Lecht lachen? N. Das ich schon lange nicht mehr an mich gerichte gerat. Ein Stich der Refersucht? Scharf und aslich. Traf mich. Ich redet mir ein? Essay lacherlich. Warchenlich sa sissich nur ein lustig Video an. Ich gehet tienes bet. Sagt si wenig spate und legt das Table auf den Kustisch. Bleb nicht ju lange auf. Mag ich nicht. Antwortet ich. Aber ich teate Das os war stil. Die Stil drückt auf mich. Ich konnte mich nicht auf den Fernseher konzentrieren. Mein Verstand spielte mir wieder das Gespräch über den Sohn. Den Blick auf Sophie Gesicht. En vertrotwell des selbstas überkam mich. Sie hat recht. Ich liess alle schläfen. Un serziose. Un serie. Ich wandert ienes Wonzimer. En rastlos Energie sumtante meneo. Ich sadas table auf dem Kustisch. Saint Bildschirm war dankel. Ich nahm ein Dayand. Dasht. Ich würde die Nachrichten überfliegen. Irgent de toi. Mein Gehirnos schalten. War ime nok in Sophie konto engelogt. Email waren Joffne. Ihr Social Media Feed. Ich hat nicht die Absicht zu schnüffeln. Un serveur trop mocht en gespant sain. Aber war nicht gebrochen. Nok nicht. Ich wischte zum Webbrowser. Aber mein Domain tippt stattdessen versentlich auf das WhatsApp-Symbol. Normalerweise nützten wir WhatsApp auf unserem Handy. Aber dies war auf dem Tablet al Backup installier. Ein benachrichtigen Badge zekten angelesen Nachricht. Die Neugier? Diese Klentefel? Stachelt Michan. Wer würd ihr über dies abschreiben? Vielecht nur Spam. En falsch Nume. Ich öffnete. Der Bildschirm zekten an enzigen Chatverlauf. Der Kontaktname war nur ein Buchstab. M. Mein macht en seltsamen kleinen Sprung. Die letzte Nachricht war von vor ein paar Stunden. War die? Die noch angelosen war. M. Kann nicht offeren? En heut Nachmittag vu danken. Du warst unglaublich. Ich start auf die Wort. Sie ergaben keinen Sinn. War. Al würde ich en Franz sprach lösen. Heut Nachmittag. Sophie hat mir erzählt. Sie sei in der Bibliothek und danen Koffen gewesen. Mein Verstand sucht fieberhaft nach eine Entschuldigung erklaren. En Freundin?
En Nachricht. Die Furgement Andran bestimtoir? Dan scrollt ich nach oben. Mein Atem stockt. Die Luft gefror in men en lingeant. Waren Dutsand von Ihnen. Nachrichten. Die Wochen lam zurückrechten. Hat kennen? Oder? Der arme Kerl. Sophie, jeste so in Sene non welt je fangeant. Würde nicht bemerken. Wenn das aus brennen würde. Gut. Mer vont dire für mich. Treffen wir un morgen am üblichen Ort? 14 Uhr. Sophie, ich bin da. Ich soll die Minuten. Und dann die Die alles erstört. Die Die den Boden intemen fussant wegzog. Si war von vor zwei Wochen. D'un zone jeste übrigen ein Schanfleck. Aber ich schatz. Gib mir en besser Sicht in den Küch. Sag denem Mann. Ich las grüßen. L'un den. Marcus. Das Table glit aus menant oben fingern und klappert auf das Parkett. Das Geräusch war orambutoban im Stilen aus. War das Geräusch mens erbrechen den le banc. Das Lachen. Das ich voran gehört. Das Licht. Glücklich Geräusch aus dem Wohnzimmer siat kein lustig Video gesehen. Siat Nachrichten von Ihrem gelesen. Von meinem Nachbarn. Dem perfekten. Lachelnden. Erablassenden Mann. Der menon Rasenberteit. Waren mi mene froschif. NS. Wes gluand wut begann sich in mene Brust auf Zuboin und brand die Grotto beweg. Et waro und joaltatich zurück zulassen. Ich wollte etwas erschlagen. Ich wollte aus dem Haus stürmen. Direkt über diesen perfekten Rasen. Und sen perfekt aus Türen schlagen. Ich wollte jachen auf die Straße zeren. Damit die ganz perfekt Nachbarschaft sehen konnt. Aber das tate ich nicht. Ich stand einfach nur da. In den Ruinen men stilen Wohnzimmer? Und zittert. Men Welt war nicht nur zerbrochen. Sie war detoniert. Und in dem rochenden Krater? Wonst men war? Begann sich ein neuer? Kalte und erschreckender Gedank zu formen. Si dachtan. Ich sei an Anslo. Si dachtan. Ich sei ein Troriger. Pathetische nach. Sie retten mich unterschätzt. Sie würden bald herausfinden? Wie sehr sie sich geretten. Die ersten 24 Stunden waren einschläge aus Rainer? Aber falsch der Wut. Ich schlief nicht. Ich schritt im Erdgeschoss menos auf und habe wie einen gesperte Tier. Das Table in mene en d'inclamer wie en elige reliquide vera. J'ai den Nachricht war ein frischer Messerstich. Ich las sie me wieder. Bis sich die Wort auf die Rückset mene au Jean l'idée je brand treten. Ihr belofisch grosamke. Ihr klenon ainsi der Witz. Die Jahr. Wie sie über mich sprachen. Der arme Kerl. Jeste so in Sene non welt je fangeant. Die Erablassin war erstickant. Sie retten mich nicht nur betrogen. Sie retten mich bemitlede. Das war chime. Am nächsten Morgen kam Sophie nach chantant. Gant und sah aus wie ein Frau. Die tief und fest geschlafen hat. Morgen. Sagt sie und griff nach der Kaffeekanne. Du bist früh auf. Ich stand am Fenster und blickte auf Marcus aus. Ich konnte jachen durch 5 Fenster sehen. Wie sich mit dieselokren. Selbstbewussten Energie bewegt. Die immeat. Wahrscheinlich macht gerade ein gesund Biofrühstück für seine perfekte Familie. Mir wurde übel.
Konnt nicht schlafen. Sagt ich. Meinst du war ein Tiefknuren? Das ich komm wieder erkannt. Sidret sichuem. Ein Anflug von besorgni ofirem Gesicht. Ist alle in Ordnung? Du siehst furchtbar aus. Ich wollte schreien. Ich wollte das Tableau schalten und zusehen. Wie die Farbe aus ihrem Gesicht wich. Ich wollte sie fragen. Ob es pate auf dem Weg zum üblichen Ort sei. Die Worte lagen mir auf der Zunge. Brodelten wisser in meine Kehle. Aber ein neuer? Kalte Instinkt hielt sie zurück. War derselbe Instinkt? Der mich davon abgehalten hat? In der Nacht zuvor du Marcus aus du Stürmen. Si jetzt du konfrontieren. Yes. Ihr Spiel du Spielen. Ich war der hysterisch? Betrogen Ehemann. Lucas. Der arme Kerl? Ist endlich durchgedreht. Sie waren das Zentrum des Dramas. Und ich war ein erbarmlich Fußnot. Sophie wurde weinend. Marcus wurde saint ernst. Besorgt Gesicht auf cette Szene. Wurde mir wahrscheinlich en Andrück ambieten und so etwas sagen wie, es mir leid? Das es so kommen müsst? Mann. Der Gedank lies mein Blükochen. Nein. Das war kein Gerechtigkeit. Das war nur Larm. Also schluckt ich die Wut inante. Ich drückt sie tief in den Kalten. D'un Clan Ort in mir hinein. Und ich sagt, nur viel im Kopf wegen der Arbeit. En groß Deadline steht. War die perfekt ausred. War die ausred? Die ich monatlang benutzt hat? Men Distanz? Men Erschöpfung erklaren. Si akzeptiert onen wetten Gedanken. Natürlich teate si das. Passt du der Erzählung? Die sie und Marcus für mich geschaffen retten. Ich war nur der Ahnungslos. Überarbeitet Ehemann. Die nächste Woche lebt ich in Doppelben. Tagsüber ging ich in mein Büro. Aber die Arbeit war ein Nebel. Men wirklich Arbeit begann nicht. Ich wurde ein Gest in meinem Egen aus. Ich wartet. Bis Sophie schlief. Dann schlich ich nach ein Temps und begann mein Überwachung. Ich lü den Ankeloger auf das Familientablet. Fühlt sich schmutzig an. En Verletzung der Privatsphäre? Aber Privatsphäre war ein Luxus. Den ich mir nicht mehr leisten konnte. Das Vertrauen war verbrannt. Die Nachrichten kamen weiter. Sie waren drest. Sorglo. Sie planten ihr Stelldichen in billigen Motel am Rand von Düsseldorf. Im Nachmittag. Wenn Marcus angeblich Immobilien eckt und Sophie angeblich im Fitnessstudio war. Ich verfolgt ihr Standort mit dem GPS des Tablets. Ich beobachtet. Wie ihr digitalen Leben sich verflochten. Sie retten ein gemeinsam Fotoalbum. Versteckt in einem Cloud-Dienst. Von dem Sophie vergessen hat. Das mit dem Gera verknüpft war. Die Bilder waren ein Schlag in die Imagengrube. Da waren sie. Sophie und Marcus. Lachen in eine schummrigen Bar. Sich in einem geparkten Auto küssen. Die von leidenschaftlichem. Rücksichtslosem Kuss. Den wir seit Jahren nicht mehr geteilt retten. Sophie. In einem neuen Kleid? Das ich noch nie gesehen hat? Lächelt jachen mit diesem Blick an. Dem Blick. Der früh mir gerat. Jedes Foto waren weiter Drehung de Messe. Ich speicherte sie all. Ich kopierte sie offensicher. Verschlüsselt Festplatte. Mein eigen klein Arsenal de Herzschmerz. En Nachmittag meldet ich mich bei der Arbeit krank.
Ich konnte den Gedanken nicht ertragen. Das sie zusammen waren und über mich lachten. Ich sagte Sophie. Ich hatten mich enverstima und blieb im Bett. Von meinem Fenster im Obergeschoss hatte einen klaren Blick auf die Straße. 13h45 sah ich sie in ihr Auto steigen und wegfahren. 10 Minuten später sah ich Markus aus vers la Seine und in die gleiche Richtung fahren. Die Koordination war widerlich easy. Angetrieben von einem masochistischen Impuls. Den ich nicht kontrollieren konnte. Stieg ich in mein eigen Auto und folgte ihnen. Ich hielt Abstand. Mein Herz ammerte gegen mein Rippen. Sie trafen sich auf dem Parkplatz en gesichtslosen Motel am Straßenrand. Von der Sorte mir blatternde Farbe und einem flackernden Freischild. Sie sahen sich nicht einmal. Si Gingen direkt vu 112. Markus arme lassig ihr schulte je schloss die Tür auf und sie verschwanden darin. Ich saß in meinem Auto und start auf die geschlossene Tür. Für ein gefühlte Weekend. Die 8 war zurück. Et c'est al Jesu vor. Allez. Was ich tun müsst. War. Aus dem Auto steigen. Zu diese Turvugian und sien zutretan. Ich hatte die Foto. Ich hatte die Nachrichten. Ich hatte sie. Hier und jetzt. War so einfach. Ihr wollt niederzubrennen. Aber alles das. Kristallisierte sich ein andere Gedankero und drang sich durch den roten Nebel der Wut. Ihr wollt niederzubrennen war nicht genug. Nicht? Wenn man egen wollt mir verbrannt. Was würde nach dem Schreien und den Anschuldigungen passieren? En schmutzig. Öffentliche Dumm. Die Nachbarschaft würde tratschen. Ich war das Objekt ihr Mitleid. Sophie das Objekt ihrer Verachtung. Und Markus? Markus würde überstehen. War ein Meister des Champs. Würde verdrehen. War der Reuigmann. Der einen schrecklichen Verlege Macht. Würde das Opfer spielen? Vielleicht sogar behaupten? Sophie hat Iachen verfolgt. Die Leute in London liebten Markus. Sie vertrauten Iachem. Wem würden sie glauben? Dem charmanten. Erfolgreichen Vorsitzenden der Regentummergemeinschaft oder dem Stillen? Verargerten Typen mit dem unordentlichen Rasen? Recht nicht. Die Affahr auf Südeken. Das war nur ein Symptom. Die Kranke war Markus selbst. Sen Arroganz. Sen Schle. Die Ar. Oui sans perfekt Leben auf einem Fundament aus Urteilen und Lügen aufgebaut. Die Zerstörung der Affahr würde nur Sophie und mich verletzen. Wirklich Gerechtigkeit bekommen? Müsste ich Iachen zerstören? Ich müsste die gesante Fassade de mon Tyran? Stein für perfekten Stein? Bis nur noch der Verotet Kern übrig war. Das war der Moment? In dem sich der Plan ändert. Auf diesem seelenlosen Motelparkplatz sitzend? Auf die Tür von 112 starren? Verlagerte sich meine Mission. Ging nicht mehr en betrügende Frau. Ging en Mann. Der glaubt. Unantastbar Wissen. Ich startet mein Auto und fuhr weg. Yes si irem chabijan klen en Nachmittag. Der Zorn war immer noch da. Aber war anders. War kein Wildfeu mehr. War ein Kalte. Fokussierte Energie astral. War Treibstoff. In diese Nacht begann man wirklich Intersuchung. Ging nicht mehr Sophie und Markus. Ging nur noch Markus. Ich legte die Foto und die Nachrichten beset. Sie waren mein Versicherungspolice. Aber sie waren nicht die Waf. Die ich einsetzen würde.
Ich widmet men Programmier Kenntnis enem nean. Persönlichen Projekt, das Leben von Markus Wagner aus Zugraben. Ich behandelt IHN wie ein fehlerhaft Stück Code. Das debugt werden müsst. Ich begann mit den Grand L'agent. Öffentlichen Registern. Social Media Archéologie. Attenant Blitz au Brand Digital en Fußabdruck. Sein LinkedIn Profil waren Dankmalsen Erfolg. Sein Facebook waren kuratierte Galerie von Familien Urloben. Woltatig Ketzlofen und Gluanden Kundenstimmen. Waren Mester Sene Ejnan PR. Aber Jeder Maktefele. Jeder Interlasten en Losen Faden. Ich Jing Tiefe. Ich sucht nach altan Benutzernamen. Verges non content. Ich schot mir saint leben vor Lindenin. Vor Jessica. Vor der Immobilien branchant. War in ene Klenenstad in der Navon Münster of Joachsen. Attender Heinrich ein Universität in Düsseldorf studier? Je no wie ich. Aber ein paar Jahr früh. Kleine Welt. Ich verbracht Stunden damit. Alt Universitätsforen. Digital Jarbuche und archiviert Artikel der Studentenzeitung Durchsuchung. War mühsam. Frustrierend Arbeit. Ich fand nicht. Nur das üblich, de Kanzlist. Bilde von sene Studentenverbindung. En Erwanung in enem Artikel über en Wirtschaftsklub. War in sene Vergangenet genoso perfekt wie in sene Gegenwart. Ich wollte für die Nacht aufgeben. War fast 3 Uhr morgen. Men aux gens brantan vom staren auf den Bildschirm. Ein vertraut Gefühl der Hoffnungslosigkeit schlich sich ein. Vielleicht war wirklich perfekt. Vielleicht war das ein Schnapsidie. Dann fand ich war kein Großschlagzeug. War ein kleine. Vergrabene Artikel in ene digitalisierten Lokalzeitung aus ene Stad in der na der Universität. Datier auf Worsen Jaren. Die Überschrift waren Fack, Fahrerflucht, Studentenschwer verletzt. Der Artikel war Kurs und de Telarme. En ginge froh. En vielversprechend 15 Studenten. Wurden Spatan aban von enem Auto erfasst. Alcimi dem Fahrrad von ene Campus Bibliothek nach Ausfuhr. Der Fahrer flüchtet. Die Verletzungen der Frau waren schwer. Sie wurden kritischem Zustand zurückgelassen. Die Polizei hat wenig spuren. Ein solch GABN vage Beschreibungen d'un clan. Alterant Limousinen Modell. Kein Kenzechen. Der Fall wurde zu den Akten gele. War nicht. En tragisch. Aber unauffällig Geschichte. Hat jeder sankonan. Aber etwalies mich inhalten. Ein kalt Gefühl überkam mich. Ich sah mir das Datum des Artikel noch einmal an. War aus Markus letztem Studienjahr. Der ORT war nur wenig Kilometer vom HHU Campus entfernt. Ich öffnete en Browser-Tab und ging zurück meinem Rechercheordner über Markus. Ich hatte j'espère. Selbst die banalsten Foto. Ich scrollte durch sen alt. Größtenteils vers la scène Studivseit. Die ich ausgegraben hat. Die Foto waren kernig. Relikten vergangenen Internet ara in niedrige Auflösung. Die meisten Egten IHN und sen Verbindungsbrüder mi in der Hand. Aber GABN. Versteckt in enem Album mit dem Titel Gutzetan. Das mein Herz zum Stillstand bracht. War ein Bild von Markus. Junger. Arrogante. Oui en enem Auto lente. Waren dunkelblau Limousine aus den Spatan 90ern. Wahrscheinlich sein erst Auto. War nicht besonder. Bis auf ein winzig Detail. An der Eck Scheb waren aufklebe. War von ene kleinen Indie-Band. Die in der Düsseldorfer Musikszen Vorzen Jaren für etwa 5 Minuten popular war.
Ich jing zurück Zettangsartikel. GAB Kenner Wanum en of Kluber. Waren Uklen dit-il? Alda Seinze Geim Dinkel Naterkenen Conan. Be de tête nicht. Aber ich konnte das Gefühl nicht abschütteln. Ich öffnete ein neues Suchfenster. Ich GAB den Namen der Gingenfroh aus dem Artikel ein. Ihr Neim waren Akeler. Die ersten Ergebnis waren aktualisieren Jean ihr Zustand von Vorzengaren? Dan nicht mehr. Aber dan fan ich etwa aktuell res. En blog. Wurde von eine intéressant Gruppe für die Rechte von Menschen mi beindringen betrieben. Und dor? Auf der Seite insertim. War das Bild eine Frau im Rollstuhl. Sie hatte ein freundlich, intelligent Gesicht. Aber ihre Augen hielten en tief Traurigkeit und en stallern entschlossenheit. Ihr Neim waren Akeler. Ante ihrem Bild stand en Kursbiografie. Sie beschrieb sie leidenschaftlich verfechtern für barrierefreie und über Lebensverandern den Anfall mifarer Flüchte vor einem Jarse. Ich start auf ihr Gesicht. Dan zurück auf das Bild de Jean Marcus Wagner. Der selbstgefällige neben seinem Auto lächelt. Ein Dankel. Schrecklich Puzzle begann sich in meinem Kopf zusammenzusetzen. Dit-elle waren d'une. Indisien. Ein Auto der gleichen Farbe und de gleichen Typ. Ein ORT. Ein Z-Plan. War kein Bewe. Aber ich wusste. Im tiefsten. Kaltesten Teimen Boschgefühl wusste ich. Das war das Gemni. Das war die Folnie im Kern von Marcus Wagner perfektem Leben. Hat nicht nur sen froh betrogen. Hat nicht nur sen nachbarn belogen. Hat ein Leben erster und war d'avance fahren? Hat ein Ginge froh gebrochen am Straßenrand Zurück de la Seine? Waren sans perfekt Leben of Boot. Die Wit waren in verschwunden. Die Versucht war verschwunden. Allez. Was blieb? Waren erschreckend klaret. Mein Plan? Der ein vage winch nach rasch gewesen war? Hat jetsten en amen. Hat ein Gesicht. Und hat einen Zweck. Ich würde ken afar of de ken. Ich würde ein Monster entlarven. Die Entdeckung von einer Keller en der Tale. War. Alatisch in einem Clan Romerange taste. Und plötzlich hat jemand ein Fenster aufgerissen und den Rom mienem grellen. Entulanden Licht durchflüte. Die Afar. Die Lügen. Die kleinlichen Nachbarschaftskrankungen sie schienen jetzt klein und unbedeutend. Sie waren nur Wellen an der Oberfläche. Der Anfall mifarer Flucht war der Kolossalstein. Der jenes Wasser geworfen worden war. Mein Doppelben intensivierte sich. Ich wurde ein Meister der Toschum. Ein Gest in meine Ejnen Für Sophie würde ich nur immer zurückgezogen. Immer mehr von dem großen Projekt auf der Arbeit in Anspruch genommen. Si chien et u acceptieren? Vielleicht sogar u begrüßen. Men distance GAB ihr mehr frei. Mehr Rom. Ihre gen jem Leben du Leben. Wir waren wie plantan? Die dieselben Kresten? Durch gemeinsam Geschichte zusammenhalten? Aber in Antgezet. Ensam richten gendreten. Wir hassen schwegen u aban. Wir gingen u unterschiedlichen étant ins bet. Die emotional kluft zwischen ein war nun ein fruchtbare. Le Blose Canyon. Manchmal sah ich Sion. Waren sie schlief. Und spürten an Stich der Liebe. Da ich Stanfandant hat. En angestene erinnern. Aber würde schnell von der kalten Realität des ausgelöscht. Was si jetant at und was ich nun theate. Men nicht waren Marcus Wagner und Anna Keller gewidmet. Ich las jedes War.
Das Anna Gemal auf ihrem Blog geschrieben hat. Ich erfuhr ihrem Camp. Ihrer Genezin? Den Jaren Schmerzhafter Physiothérapie. Ich erfuhr der Kunstkarriere? Die Siver Laurent hat? Den Tromen? Die Enjeune d'un Clan Strasser-Platz Toaren. Si schrieb mi Eneroen? Un Geschmankten Erlichke. Aber onen spür selbst Mitleid. Si schrieb über ihr Wut? Ihr Frustration? Aber auch über ihren Camp? Ihr Leben zurück Bern? En en signe du Finden. Si waren Kriegerin. Und der Mann? Der ihr das Anstand hat? Griet neben bio en champ und beschwert sich über menans Uschwachsen en Rasen. Die Ingerechtigkeit waren physisch gewicht in meine Brust. Men Intersuchung wird zur Besessene. Die Indisien reichten nicht aus. En dank Limousine und die Nasur Universitätsstadt würden nicht standhalten. Ich brochte toi solide. Et toi unbestreitbar. Ich brochten Verbindung. Der Band of Clube of dem Auto in Markus altem Foto war menen sich wirklich spür. Die Band yes scherben mir. Si waren obscur. Ein klassisch One-Hit-Wonder der Lokalansen. Diesen of Clube du Finden? War wie die Suchnach der Nadel im Ofen. Ich verbracht Wochen d'ami. Die digitalen Friedhof des Internet udurschwulen. Ich durchforstet alte Foren für Musikliebhaber aus der Düsseldorfer Gegend aus Dieseara. Ich sucht nach archiviertant concertant qu'indigingen. Fan 7 ans. Irgent de toi. Schließlich. Nach enem Dutzen Saggassen? Stiesich offen Paywall. Waren online archivene engestelten alternativen Zeitung. Die intensiv über die lokal Musiksen berichte hat. Sie retten en riesige Fotogalerie. Aber sie war nur für Abonnenten zugänglich. Ich zögerte nicht. Ich bezahlte die 20 € für en monatigen Zugang. 3 Nacht lang klickte ich mich durch Tausend von Körnigen. Schleck beleuchtet Konzertfoto von Vorsenjaren. Men aux schmerzten. Ich sucht nach enem Gest. Ich sucht nach Markus Wagner in enem Ange. Nach irgendenem Zechant. Das ein Fan diese Band war. Und dann sah ich jachen. War ken klar Aufnahme. War im Intergrain ein Foto der Band auf der Bühne. Teilweise von je m'en andrem verdeckt. Aber war dasselbe arrogant Grinsen? Dieselbe Selbstbewussthaltung. War Junger. Sen arrête-toi langer. Aber war unverkennbar Markus. Trug ein T-Shirt von scherben mir. Ein Anflug von Triumph durchsucht mich. So stark. Das mir schwindlig wird. Das war die Verbindung. War nicht nur ein Typ. Der zufällig dieselbar von Otto besaß. War ein Fan der Band. Durant auf Clube auf dem Auto war. Das ein solch vielecht Gesean hat. Waren imenok Indisien? Aber die Faden begannen sich UNM sei überweben. Aber das sei war noch nicht stark genug. Ein Foto von IHMBINM Konzert war kein Bewe dafür. Das in diese Nacht amste esas. Ich brochte mehr. Der Police bricht über an Fall war ein öffentlich Dokum. Aber war in den Archiven en Klenstadtischen Polizeidienststellversigelt? Die standen entfernt war. War schwierig. Jachen onen direkte Verbindung voll überkommen. Ich grub weiter. Ich konzentrierte mich auf Markus Leben in den Monaten nach dem Anfall. Macht seinen Abschluss. Zog fast sofort aus Düsseldorf weg und nahm einen Job in Hamburg. Bevor jarspate mi Jessica in die Gegend zurückkehrt. War ein sobre Bruch. Zu sober.
Füllt sich an. Alwer auf der Flucht. Men sich fürte mich uden social media content sene altan verbindungsbrüder. Die meisten waren privat. Aber ich nicht. Ich scrollte durch jarlange Foto und fühlte mich wie ein digitale Voyeur. Ich suchte nach jeder Erwarnung des Infall. Jedem Ausrutscher. Ich fand nicht. Ihr Online-Leben waren en vorhersehbar Montage von euch zetan. Babys und Golfausflügen. Ich wurde frustriert. Dies pur wurde kalt. Das gewischte Mensch begann. En mir useren. Ich war nerveux. Resbar. Beim Nachbarschaftsgrillfest. Auf das Sophie bestanden hat. Konnte ich kommer tragen. In Marcus Nazusin. Klopft mir auf den Rücken. Ein Brett. Falsch lächeln im Gesicht. Lukas. Schön. Dich gesehen? Mein Freund. Abgeur. Du arbetrin du d'ailleurs. Du müsst mal en pause machen. Das Leben ist ukurs. Weißt du? Sagt und de tête auf seinen perfekten Garten? Sen perfekte Familie. Das Leben ist ukurs. Die Schlewer so anwerfen. Das ich fast at lachen müssen. Ich blickt du Sophie. Da mi Jessica sprach. Si s'azumir und schankt mir ein klein. Je soin jeunesse lachen. Al Walt si agent, bit. Versus en fac. Normal Hussin. Der Drang. Alle in die Luft du Jagen. Je n'odore auf seinem perfekt manicurten Rasen. Wariment. Aber ich jelt en menem kalten fest. Noch nicht. Der Durchbruch kam vom unerwartetsten Ort. War nicht im Internet. War in mene egen garage. En enem Samstag rum tischenek der Garage auf. En Aufgab. Da ich set jaren auf geschoben hat. Dor retten wir all die kisten aus unsere Studien abgeladen? Die wir nie ausgepackt retten. Versteckt inter enem stapel alter l'erbuche fan ich men egen jarbuche von der Uni. Aus ene lonero brakt ich sien aus. Ich saß am Küchentisch und blatterte durch die Setan. En wel der Nostalgie überkam mich. Und dann sah ich. Das Jahrbuch war aus meinem letzten Studienjahr. Marcus letzte Studienjahr. Ich hat vergessen. Das wir in diesem Jahr überschnitten retten. Ich suchte nicht nach Jachem. Aber da war in der Sektion des Wirtschaftsklub. Ich blatterte den Setan der Studentenverbindungen. Und dort? Im Gruppenfoto senos. War ein Gesicht. Das ich von meinen Nachtlichen digital Empire wiedererkannt. War ein Mann namen Kevin Müller. Ich erinnerte mich an seinen Namen. Weissen öffentlich Facebook-Profil volé übermäßig sentimentale Post über sen glorreichen Tag in der Verbindung war. Chien der Typ Süßen. Der in der Vergangenheit lebt. Laut seinem Profil lebt jetzt in Köln und arbeitet bei einer Versicherung. Chien das schwachste Glied Süßen. War der Typ. Der GD Wash, Throwback Thursday, Foto postet und Olsen altan Campbell markiert. Marcus reagierte nie auf die Markierungen. War Husser d'ami beschäftigt. Saint-Noyes. Perfekt Leben ukür attirant. Ich start auf Kevin Müller lächelnd Gesicht im Jahrbuch. Eine Idee. Wild und riskant. Begann sich in meinem Kopf zu formen. Ich konnte jachen nicht al Lukas Bauer. Marcus Wagner Nachbar. Ansprechen. Aber vielleicht konnte ich jachen al jemand ander ansprechen. Ich erstellte ein falsches Social Media Profil. Ich nannte mich David Schmidt. Ein allerweltsnam.
Ich benutze ein Stockfoto en nicht sagenden. Lachen den Mann en Dressig. Men Intergrandgeschicht war en Fac, ich war ein Alumnus ihrer rivalisierenden Verbindung. Ein paar Jarjumger. Lebt jetzt in Köln und Versucht. Wieder Mileten in Kontakt du Kommen. War dun. Aber könnte Gerard plausibel genug sein. Ich schickte Kevin Müller en Freundschaftsanfrage. Nahm sie innerhalb eines Tendant. Natürlich TAT das. Sen Gesant online persönliche basierte darauf. Freund du Samen und die Vergangenheit wiederzübleben. Ich wartet ein paar Tage und liegte nicht seine öffentlichen Betrag. Dann schickte ich Jachem en Nachricht. Hey Kevin. David hier. Zufällig frage an dich. Du warst bei den Teta? Oder? Ich war ein paar Jahre nach dir im Nebenan. Ich versuch. En an altan Kimpel von mir auf Suspirant. Und ich hab dies was erinnern. Das vieleste nicht von euren Kant. Habt ihr gemal mienem typ en Amenrik Rinjanjan? Der en hab gefugt blo limousine je farenat? Attenant auf Klube von diese Band scherben mir un temps drauf. Ich hat Rick erfinden. Der Keder war das Auto und der auf Klube. Ich jelte den Atemant. Nach dem ich auf Sanden geklickt hat. Das war ein gewagt Spiel. Ein Versuchfeld? Verrückte Vanille. Könnte es ignorieren. Könnte mich sur redestellen. Ein Tag verging. Nicht. Mein Herz sank. Ich hat mein Blatt überrest. Dan. Zwei Nacht spate. Tocht en Benachrichtigung auf. En Nachricht von Kevin Müller. Men an zitterten? Alice si öffnet. Hey David. Comme ich frage. Man. Lol. Ken Henrik. Aber lustig. Das du das Auto erwanst. Mein Kimpel Markus hat damals so ein Car. Total Schrottkist. Aber wir retten ein paar krass Etandarin. Gott. Der scherben mir auf Klube. Ab 7 Jahren nicht mehr daran gedacht. Warum fragst du? Ich las deine Nachricht dreimal. Mein Kimpel Markus. Hat den Keder geschluckt. Hat Markus in das Auto mit dem auf Klube gesetzt. Hat mein sich groß Indiz bestati. Das war der Moment. Der Wand punkt. Men Intersuchung war kurz vor dem Schettern gewesen. Und jetzt war der Weg nach vorn plötzlich klar. En kaltwell Adrenalin durchströmt mich. Ich spürte einen Anschub am Markt. Ein Gefühl der Kontrolle. Das ich seit Monaten nicht mehr gefühlt hat. Ich war nicht lange das Opfer. Ich war der Architekt. Ich tippte mein Antwort sorgfältig und versucht. Lassig und unbeeindruckt zu klingen. Ah. Kein Ding. Man. Ab wohl was durcheinander gebracht. Alterin Rinjan. Kennst du Gia? Trotzdem Dank. Prost. Ich entfreundet und blockierte Kevin Müller sofort. Ich löschte das David-Profil und tilgte aus der Existenz. Ich hat. Was ich brocht. War kein Gestand nie. War kein Rochon décolt. Aber war en Bestatigung aus Direktekel. War ein Enchedantei des Puzzle. Da Genige. Das Foto von Markus mit dem Auto und dem auf Klube Verband. Der nächste Schritt war der gewaltigste von allen. Das ganz digital spionieren. Die nächtlichen Suchen das war der Entfachtei. War anonym. Sicher. Jetzt müsste ich hinter dem Bildschirm erwarten. Ich müsste Anna Keller kontaktieren. Anna Keller finden war überraschend en Fac.
Si versteckt sich nicht. Im gentei. Si hatte sich sur le banc aufgab je macht. Je seans u werden. Ir advocacy blog war beliebt. Und si hatten professionnel contact mélange geben. En en ganzen tag lam start ich auf diese Mailadresse. Ein blinkende cursor auf enem leren Antwerp. Dies war der Punkt. En dem ik ein zurückmerge ab. In dem moment. In dem ich auf senden klicken würde. Würde diese je Krieg von mir nicht mehr nur menacer. Würde real werden. Würde echte Person involvirant. En person. Durant le ben un oui der Uflich bechadi worden war. Welch recht hat ich. Den schlimmsten Moment ir le ban furmen ej non raxustigen wek wider auf zuulen? Die Frage nagt en mir. Benut sich ir trauma alwaf? Der je dank macht mich krank. Aber dan stelt ich mir Markus vor. Oui in senem Gartenburger andet und sorglolacht. Ich stelt mir an avor. In ihrem Rollstuhl. Oui si mi ene stark. Da ich mir nicht vorstellen konnt. Über ihr taglichen Kampf schrieb. Hier ginge nicht mehr nur menzerbrochen ginge ein fundamental Englisch gewicht im Universum. Das korrigier werden müsst. Ginge en man. Der ein perfekt leben auf den Trümmern en andran auf geboat. Men rasch war ein egoistisch Motiv? Ja. Aber das Ziel dai waret en Licht übrigens füllt sich gerechten. Daran müsst ich glauben. Ich verfasst da E-Mail sorgfältig und schrieb sie ein Dutzend Maluem. Ich hielt sie kurz. Direkt und anonym. Ich erstellte ein neues. Verschlüsselte Mailkonto. Etwa une offenbar. Betreff, informationen wirem Anfall Vorzenjaren. Sergert Frokeller. Ich schreib Ihnen aus einem sensiblen und schwierigen Dran. Ich bin ein Privatperson. Die durch une abangige recherchen auf informationen gestossen ist. Von denen ich glaube. Das sie in direktem Zusammenhang mit dem Anfall mi vererflücht stehen. Denn sie waren jarze überlebt haben. Ich glaube. Die Identität der Person ukennen. Die in diese Nacht das Auto gefahren hat. Ich verste. Das dies Nachrichten Schock sein wird? Und et mir zutiefste Leid? Wenn sie in Kummer berette. Ich weiß. Der Fall ist zu den Akten gele. Aber ich hab bewes gesammelt. Da ich für über the Gens alt. Ich will nicht von Ihnen. Meinen sich zieliste Sie sehen? Das die Wahrheit en Licht kommt. Wenn sie bereit Sie hören. Was ich herausgefunden habe. Lassen Sie mich bitte wissen. Ich bin gern bereit. Allez. Was ich habe. Mi non utelen. Unfragen ustelen. Mi freundlichen Grüßen. Ein Freund der Wahrheit. Ich lass sie ein letztes Mal. Mein Finger schwebt über dem Sendenbutton. Mein Herz pocht. Das war der Sprint. Ich schloss die Augen und klickt. Das Warten war unerträglich. Jeder Pin von meinem Handy ließ mich zusammenzucken. Ich überprüfte als in Minuten das anonyme Mailkonto. Ein Tag verging. Dan zwei. Stie. Ich begann überzufeln. Vielleicht dacht sie. Es sei ein großer Scherz. Vielleicht hat sie damit abgeschlossen und wollte diese Wund nicht wieder auffressen. Vielleicht hat sie einfach gelöscht. Ich könnte ihr nicht verübeln. Divorcetelen? Das ich versa hat? Das Markus mi allem davon kommen würde? Waren bitter pille. Waren dessen setzt das Leben aus seinen Ansamen? Kalten Verfall vor. Sophie und ich waren Fleischfreunde.
Da im selben Auslepten. Das Jarlich Linden Anachbarschaftsfest. Markus, Kronand Gesellschaftliche Renie Dejar. Brugt naer. Dien Ladingen Naturlich auf Dickem Karton gedruckt waren angekommen. Sophie Liesmen Wortlo auf dem Kuchentrezan liegen. Wir müssen un géant. Sagt six pâté am Tag. War ken Frage. Wir de komisch au sang? Wenn wir nicht taten. Komisch für wen? Fragt ich. Men stim scharfe al bibsichti. Für all. Sagt si. Ir stim von frustration durchzogen. Für die Wagner. Bit. Lucas. Comment wir führen nachten fac normal sain? Die Ironie waren physische Schlag. Si wollt. Das wir imos deman. Midem si schlief. Normalita vortochten. Deman. Deren frozen krupel je macht atunt damit avonge kommen war. Die Öschle war atambroban. In Ordnung. Sagt ich. Das war Kurzangebanden. Wir géant. In meinem Kopf begann sich ein neuer Plan zu formen. Die Partie. War die perfekte Bühne. War Markus triomphal feye sene non perfekten Welt. Welcher ORT ORBC genie? Dies Welt brennen UCN? Am dritten Tag bekam ich en Antwort. Men an zitterten? Alish da E-Mail öffnet. Si war von Anna. En ein Freund der Waret? Ich weiß nicht. Wer sie sind oder ob das nach kranker Scherz ist. Aber in den Jaren set menem Fall sind sie die erste Person. Die mich gemal mienem potentiellen inwe kontaktiert. Ich müsse wissen. Ich werde sie nicht persönlich treffen. Wir können en Video Anruf machen. Wenn en ernst ist? Schicken Sie mir zuerst Ihr Beweis. Ich werde sie prüfen. Wenn ich sie für glaubwürdig halte. Werden wir reden. Anna Keller. Ihr Nachricht war vorsichtig. Zurückhaltend. Aber war ein Gia. War ein Tür. Die sich en Spalt öffnet. Ich verbrachte die nächste Stand d'ami. Allez. Was ich gefunden hat. In eine Enzigen. Passwort geschützten Datei zusammenstellen. Die Altanzetungsartikel. Das Bild von Markus Missenem Otto. Das Bild von IHM auf dem Konzert. Das Transkript Menges sprach mit Kevin Müller. Dessen im Geschwärztoire. Men Methoden zu schützen. Ich schrieb einen Schreiben. Indem ich den Plan darlegt und die Punkte so klar und logisch wie möglich verband. Ich klickte auf Senden. Wetter 24 Stunden Kalendestivergingen. Ich war ein Rack. Ich ASS com. Ich lief auf und ab. Ich stellt mir vor. Oui si hélas. Men enfadan chenigen voll Pflucht und IHN al divers Effelt Fantasien wahnsinnigen ansa. Die Antwort kam spat in der nächsten Nacht. Ich saß in meinem Büro. Das Leuchten des Monitor war das einzige Licht im Raum. Der Betreff der E-Mail war nur ein War, one? Wir vereinbarten den Anruf für den folgenden Abend. Ich sor dafür. Das Sophie Interweg Saint-Wurd? BINM treffen ihr Buchclub. Zur vereinbarten Zeit saß ich an meinem Schreibtisch. Men Webcam. Mein Magen verknote. En benachrichtigung erschien auf meinem Bildschirm. Anna Keller ruft an. Ich klickte auf Annehmen. Ihr Gesicht erschien auf meinem Bildschirm. War dasselbe Gesicht aus dem Blog. Aber sie in Bewegung UCN. Lebendig. War anders. Sie blickte direkt in die Kamera. Ihr Ausdruck war ein löserlich. Sie befand sich in etwa.
Das wie einem Büro ossa? Régalé volé bûcher inter ir. Allo? Sagt si. Ihr Stim war ruhig und klar. Allo? Frokeller. Dank. Das si sich beure erklara ben. Mimir sus prechant. Si konan mich ananenan? Sagt si. Und si sind? Vorerst mus ich anonym bleben? Sagt ich. Ich hoff. Si konan das verstehen. Si nicht langsam. Irojan vers liesen men ni. Ich hab mir angesehen. Was si mir geschickt haben. Ist. Viel über arbeiten. Ich weiß. Sagt ich lese. Diesemann. Sagt si. Ihr Stim vor spanum angespant. Marcus Wagner. Sind si sich sicher? Ich bin so sicher. Oui, ich onein gestand ni can. Sagt ich. Ich fürchte si durch mengesant intersuchum. Von der ersten Entdeckung des Etungsartikel bium gesprach missenem verbindungs brüde. Ich erklärt. Oui dais et plan überinstimmten? Oui dais stad direkt nach senem abscus vers la senat? Oui ein documentierte fan der obscuren bandoir? De rang of clube of dem auto war. Si ton interbrechen zu? Ir blick war intensive. Si ver arbetet jedes war? Jedes dit-il. Alish fertig war? War silence stille. Ich konnte dai emotionant offirem gesicht kanfen en un globe. Uit. Ein tiefe. Zenjar alter Schmerz. Der an dai Oberflash stieg. Zenjar lam. Sagt si schließlich. Ihr Stim zitertelecht. Hab ich mich gefra. Wer könnte so etwaten? Wer könnte je manden enfaran? Jachen auf der Straße liegen sehen und enfak. Wet erfahren? Ich hab mir ein Monster vorgestellt. En androgen sustigen. En anschwer verbreche. Ich hab mir nie. Jachen vorgestellt. Si gesticulierte vage. Als ob si die vorstellen en man wie Marcus en façon Walt. En an erfolgreichen man. En en familien vaté. Je manden. Der ein normal leben in der Vorstadt für. Die besten Monster sind die. Die sich in alle öffentliche verstecken. Sagt ich lese. Si blickt en moment nach un temps und sammelt sich. Als si wieder auf sa. War der Stalinieren aux gens zurück. Was si je findan haben. Est mer. Al dai polise je hat. Der auf clube. Ich eriner mich et toi. Ein Licht blitz auf der Ekscheb. Al das Auto davon rast. Ich sagte der polise. Könnte ein auf clube gewesen sein. Aber war so schnell. Si haben abjetant. Mein bluge fror. War echt. War alle echt. Was wollen sitan? Anna? Fragt ich. Was menan si d'ami? Wir könnten d'ami ur polise géant. Sagt ich. Könnte genug sein. Si das bringeant. Den voll wieder auf zunehmen. Aber ein gute en Walt könnte wahrscheinlich zeressen. Sind indisien. Was ist also die Alternative? Fragt si. Irojan verant sich. Si wust. Das ich en plan hat. Si war klug. Si wust. Das ich das alle nicht jetan hat. Nur den Burden übergeben. Ich hat met tief durch. Veranstalten Party. Ich erzählt ihr vom Jarlichen Landen Nachbarschaftsfest. Ich beschrieb die Sen, die ganz Nachbarschaft versammelt auf seinem Rasen. Jachen feiern?
Senan Erfolg. Saint-Perfect le Ben. Ich sag dir. Essay sen bun. Der ORT. En dem sen van lich persona am machtigsten war. Und sie wollen. Das ich. Was? Of toch? Fragt si mienem och von engloben in der Stimme. Ich will. Das sie jachen konfrontieren. Sagt ich. Nicht mir walten und polizebrichten. Nicht zuerst. Ich will. Das sie jachen vorsene welt konfrontieren. Vorsene fro. Senan kindern? Senan beandern den Nachbarn. Ich will. Das sie sehen? Wer wirklich ist? Nicht durch ein juristisch Dokumerzalt? Sondern von ihnen. Von der Frau. Durant le Ben erste Rat. War ein schrecklich Bit. Ich bet sie. Ihr tiefste Trauma in eine von lich Spektakel überwandeln. Sie war lange sti und start auf etwas der Kamera. Ich konnte sehen. Wie die Zahnräder in ihrem Kopf arbeiten. Ich erwarte. Das sie ablehnen würde? Das sie von der Idee entsetzt sein würde. Aber als sie sprach. War ihr Stimme kalt und klar wie yes. Hat mir mein Leben genommen? Sagt sie. Hat weiter gemacht und sich ein perfekt Leben aufgebaut. Waren ich lernen müsst? In eine Welt du Leben? Die nicht für mich gemacht war. Müsste sich nie eine einzigen Konsequenz stellen. Sie haben recht. Ein Polizebricht ist nicht genug. Ein anonyme Inwe ist nicht genug. Muss mich sehen. Muss mir in die Augen sehen und für das Gerade stehen? Was getan hat. Sie blickt mich wieder an. Ihr Blick durchdringend. Wann ist die Partie? Nächsten Samstag? Sagt ich. Mein Stimme kommen flüstern. Schicken Sie mir die Adresse? Sagt Anna. Ich werde das. Der Henri Fondet. Ich saß in der Dankelet. Die ist die Idee ausdrückt auf mich. Der Plan war in Bewegung. Das letzte Teil war an seinem Platz. Wochenlang war ich der Aleni jute dies schrecklichen Geheimnis gewesen. Jetzt hat ich ein Verbandet. Ein rache Angel im Rollstuhl. Und gemeinsam würden wir das Gericht nachlanden anbringen. Die Washby und Nachbarschaftsfest war die langste Washman le Ban. Waren seltsam. Surreal seit der über dem Sturm. Der Plan stand fest. Altel waren an ihrem Platz. Habe nicht mehr für mich getan? Als warten und men Roll spielen, die destillen? Besiegten man. Außerlich wart ich men Fassade. Ich ging zur Arbeit. Ich kam nach Hause. Ich nickte Markus Flisch zu. Wenn von seinem perfekten Rasen überwankt. War im Wollen partie Vorbereitungsmodus. Ein groß kommerziell Festzelt würde Geliefer und in seinem Garten aufgebaut. Lichterketten würden akribisch die Baum gewickelt. Ich beobachtete Jachen. Oui die Lieferanten oui. Zegt und lächelt. Ein General. Der Sanreich vor einem großen Siegenspisier. Hat kennen. Das die Bühne für seine Gen in Richtung vorbereitet. Der Gedank verschafft mir Enduster. Kalte Befriedigung. Sophie war ein Bandel nerveuse Energie. Sie war entschlossen. Das wir ein angutant Eindruck machen. Ich hab dir ein neues Hemd gekauft. Sagt sie am Donnerstag und hielt ihn frisch. Blau Polo Shirt Tosh. Das du normalerweise tragst? Ist so. Verwaschen. Donc?
Sagtisch und na meirabe. Der Stoff fühlt sich fremd in meinen Händen. War ein Kostüm für ein Theaterstück? In dem ich nicht mehr mitspielen wollte. Und bitte. Lucas. Fügt sie mich d'estime insu. Versus. En gut seid u haben. Oder tu wenigsten so. Für mich. Für dich? Ich wollte lachen. Oder für jachen? Da mir nicht dankt? Sans presseien glücklich? Aber ich nicht nur. Ich werde versuchen. Men Kommunikation mir war minimal und sicher. Wir tochten ein paar verschlüsselt E-Mail aus. Das Timing abzustimen. Sie war praktisch. Rangeschaftlich. Sie erzählt mir. Sie haben en Walt konsultiert noch nicht. En sich verstanden. Aber ihr recht verstehen. Der en Walt attirgeratant. Das en öffentlich Confrontation risquansei. Stimmt aber zu. Das ein Ermangelin arte bewes der en sich weg sinkente. Ein gestand ni oder zumindest ein gestand ni uerzwingen. Atten police Kontakt in Bereitschaft. Der Berewar zuandeln. Falls Markus sich selbst belasten sollt. Anna überlies nicht dem Zufall. Sie war nicht nur ein Instrument menerasch. Sie war ein Naturgewalt für sich. In der Nacht vor der Partie konnte ich nicht schlafen. Ich lag im Bett. Startend Eidek und locht Sophie gleichmäßigem Atmen neben mir. Das war die letzte Nacht. Die letzte Nacht en Serleban? Oui rekanten. Nach morgen würde alle anders sein. Die Lügen würden offen liegen? Nicht nur die Lügirer Affahr. Sondern die kolossal Lüge des Mann? Den si mir vorges ogen hat. Enfant ichre? Den Wunsch? Zuckeren? Ich sucht in mir nach einem Flimmern des Zweifel. Van Aberken. Der Mann? Der ich vor sequochen gewesen war der Trorige? Müde Mann? Der Nurwolt? Das Senfro jachen wieder liebt war verschwunden. War im Feu ihr vera verbrannt worden. En senestel largement calter? Arter? Entschlossner. Men war bereto. Sophie hat sin en billigen Motelzime mi Markus Wagner jetet. Ich unterschrieb nur den Totenschein. Der Samstag kam. Ein perfekte. Sonniges Sommertag. Die Arvontag. Die offen Postkarte für das Vorstad Lebenger. Die Partie sollt 16 Uhr beginnen. Den ganzen Tag über sumt die Nachbarschaft Vorfreude. Die Luft rock nach frisch je matem grau und bald nach gris-roche. Sophie verbracht en stand d'ami. Sich fertig zu machen. Sie zog ein neues Sommerkleid an. Frisiert ihr Haar und trug ihr Make-up sorgfältig auf. Sie savant der schön aus. Und für en flüchtigen Moment spürte ich en Stich de Verlust. So scharf. Das mir fast den Atem raubt. Das war die Frau. Der ich versprochen hat. Mein Leben mir zu verbringen. Und ich war im Begriff. Ihr wollt in die Luft zu jagen. Aber dann erinnert ich mich an die Nachrichten. Die Belofisch Grosamke. Das Mitleid. Das Gefühl verschwand und wurde durch kalt Entschlossenheit ersetzt. Wie sehe ich aus? Fragt sie und dreht sich schlecht. Du siehst toll aus. Sophie. Sagt ich. Und ich meinte. Sie sah aus wie die perfekte Frau für den perfekten Nachbarn. Wir gingen halb 5 rübe. Die Partie war berein volem gange. Die Musik war fröhlich. Die Getränk flossen. Und der Rasen war volé lachelnde.
Sonange Kuster bewoner von Linden. War alle? Was ich verabschied? Ein fest zug vorstad perfection. Marcus Saint en kommen und lust sich aus enem gesprach? Un ju begrüßen. Trugein lacherlicht e osen lenenem? Saint lachel nein blitz weiserzan. Legtenen armuem Sophie Schulte? Inene gest. Dai sool freundlich alloch besitzer greffan war. Men and baltan sich en menant s'étans u fausten. Sophie. Lucas. Sofro. Das ihre geschafft Drunter. Sen stim volle falsche bonomie. Druckt mir generaft dai Schulte. Mac malen pose von holder Arbeit? Was? Campel? Würde ich nicht verpassen? Sagt ich mi flasche Stim. Sophie jedoch strahlt. Si schlüpft muelo in die Rolle der charmanten Nachbarin. Lâcht über Marcus Witz. Ihr Körper sprach offen und vertro. Si zusammen UCN? So bequem. So lassig in ihrer Toschum. Tilkt alver blieben Weffel. Da ich gehabt haben mocht. Sie retten das Verdi. Ich murmelten aus Red. Mir ein Getrank violen? Puntant kam. Ich holt mir kein Getrank. Ich fand einen Platz am Rand der Terrasse. Naden Chatan. Und ich beobachtet. Ich war ein süßschoe bei der erste Rummenegement le banc. Ich sah Sophie sich an Tedai löt Michen. Lachen und plodern. Ich sah Marcus den liebenswürdigen Gastgeber spielen. Den König der Burg. Ich sah sen froh. Jessica. En Schüssel chips nachfüllen. Jeden en lacheln. Veligan en slo. En wel de mitled mir überkam mich. Si war ochein opfer in diese Sach. Vielecht das entschuldigst von allen. Die nächste stand tribich wie ein Gest durch die Partie. Ich macht Smalltalk mi ein paar Nachbarn. Mein Verstand war melange entfernt. Mein Andi war ein tot gewischt in menetasch. Ich hatte vor 20 Minuten en Fachtextnachricht geschickt, jeste Zeit. Ihr Antwort war ebenso einfach gewesen, auf dem Weg. 15 Minuten. 10-15 Minuten den temps sich uene e wicket. Mein zamert gegen men ripen. Men Handflaschen waren verschwitzt. Ich blickte me wieder zur Straße. Men sin in öster Alarmbereitschaft. Jedes vorbefahrend Auto lies mich zusammen zuken. Marcus versamelt alim gartan furen en trinksprüch. Waren jarlich Tradition. Stand auf Klenen? Provisorischen Bühne in der Nadegrill. Ein Mikrofon in der Hand. Dimanche wurde les und wantir Gesichte ihmzu. Allo zusammen. Ei. Sagt Sen stim durch die Lotsprocheren lage verstarkt. Ich möchte Schalen danken. Das ihr je commenceid. Ist der Blick auf Schal. Men Freund. Men Nachbarn. Der mich daran erinner. Worum es hier geht. Macht en dramatisch Pause. Sophie blickt Jachem auf. Ihr Jean löscht tan vorbeandrum. Ich wollte mich übergeben. Gemeinschaft. Für fort. Geht darum. Offenande auf zu passen. Geht darum. En ort zu schaffen. Der siche ist. En ort. Der auf vertroingebo ist. W1 Kinder auf Waxen Conan und wir ein Algeborgen Fulen Conan. Das ist der Landen Weg. Also last ein das Gla auf gut Nachbarn und en großartige Gemeinschaft ereben. Ein Jubelgim durch die Mange. Glaser klirten. Löt klatschten. Die Öschle war so dick.
Das ich sich mecken konnt. Ein ORT. Der auf vertroinge ist. Ein Dankl. Biter lachen stiegin menekelof. Aber ich erstikte. Und dann saiche. Über die Köpf der Manginweg. Durch die Lückenwischen den Manikurten strochern. Saichen farze am strassenran vor Marcus au sanaltan. War kein Auto. War ein Dankel groer transporté. Von der Sort. Die für Rollstulange bouurde. Jelt Geno amend von Marcus Enfart. Mein Blugefror. Gescha. Nok atteniment bemerkt. Si sontan sich al nok im Glanz von Marcus rede. Nipten en irenge tranken. Lachten. Ich begann mich überwegen. Ich schlich mich von meinem Platz im Schattenweg und Jing. Nicht zum Transporter. Sondern sur vor der Set Deos. Entlang der Seite der Garage. Ich müsste dassen. Ich müsste allesehen. Alich den Vorgarten erect. Öffnet sich die Setentur des Transporters mienem lesan elektronischen Semaine. En rampe sankt sich auf den Bürgersteig. Und dann erschien sie. Anna Keller. Si navigiert ihren Rollstuhl migebter effizienz die rampinante. Si trugen en fach schwarzos und en schlicht Westbluse. Ihr Dankler war aus dem Gesicht zurückgebunden. Si sa Kleinhaus. Strahlt aber en aura immense. Unerschütterliche stark aus. Ihr Ausdruck war ruhig. Ihr Blick auf die Partie gerichtet. Auf die fröhlichen Geräusch. Die aus dem Garten drangeant. Si sa mich dorstehen. Un ser Blick trafen sich für en kurzen moment über den perfekten grünen Rasen hinweg. War ken angest in ihren Augen. Nurant schlosenet. Ich habe ihren Sich. Fast un merklich nicken. Das war ihr Moment. Si begann sich überwegen. Irand furtant die rade ihr Stulge kont die makelos betonen farinof. Direkt INSRs der Partie. Das Geräusch des kleinen Elektromotor ihr Stul war ein les Semaine. Ein Vorspiel zum Kommanden Kao. Si war die Bombe. Und ich hat gerade die sind schnurrange zinde. Ich blieb im Vorgarten. Ein stiller Zeuge. Men roll in diese Sach war vorbei. Jetzt würde ich nur noch den Verlaut beobachten. Das fröhliche Geräusch der Partie war ein Blas. Und Anna Keller war die Nadel. Die si durchstechen würde. Si bewegt sich die Enfahrt auf miene lesan. Unerbittlich Ansielstrobicke. Ein paar Leuten der Nadeos dreten sich beim Lesen sur en ihr Rollstuhl. Ihr lachen erstarb. Setzt durch Blicke Verwirrung. En Freund im Rollstuhl. Die Alain en Kam. Hörte nicht zum üblichen Drehbuchen Nachbarschaftsfest. Ich beobachtet. Wie sich die Wellen ihrer Anwesenheit durch die Manges brettan. Gesprach. Die ihre am nächsten waren. Versigten. Köpf drehten sich. Ein Weg begann sich für sie fresumachen. Nicht aus Flischke. Sondern aus Puree. Nervös Neugier. Die fröhliche Jazzmusik spielt im noch aus den Lautsprechern. Aber sie klang jetzt blechern und absurd. Ein Soundtrack UNSN. Die rapiden Slug. Marcus stand noch auf seine provisorischen Bühne. Sonnt sich im Applaus. Den Rücken zur Enfahrt. Hat sie noch nicht gesehen. Aber Jessica. Sen froh. Hatte. Sie stand in der Terrasse. Und ich sah. Wie sich ihr Stirn ranzelt. Sie machten en Schritt nach vorn. Ihr Gastgeber Instinkt setzten ein. Kann ich Ihnen helfen? Rief sie. Ihr Stimme freundlich. Aber fragant. Anna antwortet ihr nicht.
Si sa nicht en Malan. Irojan Warren of den Rücken en Mangerichte. Marcus. Sophie sa Sidan. Ich beobachtet das Gesicht menefro. Si registriert die Frand. Den Rollstuhl. Die plötzlich. Penlich still. Die sich über den Garten sankt. Si blickt sich Ein flimmern sociale angst auf ihrem Gesicht. Und fragt sich. Was geschah? Warum die perfekte Partiatmosphäre plötzlich verflog? Si hat ken Anna. Si war nur en Wettersuskorin? Moment vor der Ersterum ihrer non sorgfältig konstruierten Fantasie. Schließlich schien Marcus die Verandern der Energie in der Mange spüren. Der Aplo war wie schnell verstummt. Disti war wie tief. Dreht sich Ein Lecht verwirrt lachel ni menok auf seinem Gesicht. Ist alle in Ord. Jeltine. Die Wort starben jachem auf den Lippen. Sa Anna. Ich beobachtet jachen von meinem Aussichtspunkt im Vorgarten. Und war. Alwur de man ene statu beim Zerbrechen du Zean. Für den Brüchte ene ce qu'un doir nicht auf seinem Gesicht. Nur lere verstand nis losikke. Dan damert daher kent ni. War kein plötzlicher Blitz. War en langsam. Widerlich well. Die über jachen schwabt und jede ans Farbe aus seinem Gütosanden? Gebrontan Gesicht spült. Das selbstbewusste Lächeln löst sich auf. Die locker Haltung verschwand. Sen Schultern fielen zusammen. Und ein Ausdruck reiner. Urwixige angst trat in sen Augen. War der Blickenmann. Der Gera den Angest gesehen hat. Sen Angest. Das Mikrofon. Das noch in der Hand Glit aus sen Antoben fingern und schlug mi enem lotanknal auf die Bühne. Je voll von enem Kietchen der Rückkoppeln? Das als usamant zuken lies. Das Geräusch war wie ein Schuss im stillen Garten. Allo Jean Warren jetzt auf sich richte. Auf Marcus. Star auf seine Bühne. Und auf Anna. Die ihren Stuhl in der Mitte der Rasen angehalten hat und en Gravitationspunkt bildet? Den sich nun die Gesamtpartie dreht. Jessica hält sur seit ihr Mann. Marcus? Marcus? Was ist los? Wer ist das? Fragt sie. Ihr Stimme volle echte. Paniche sorge. Si legten hand auf seinen Arm. Aber chien nicht spüren. Konnte sen Augen nicht von Anna abwenden. Die ganz Welt schien den Atem anzuhalten. Ich konnte mein Egeners in meinen Ohren schlagen. Das war der Moment des Aufprall. Anna brach das Schweigen. Ihr Stimme war nicht laut. Aber sie war vollkommen klar und schnitt mit der Präzision en Chirurgenmesse durch die verblüffte Luft. Sie brauchte kein Mikrofon. Hallo? Marcus? Sagt sie. Der Klang sen Namen. Von ihros gesprochen. Chien iachen schüttern. Zuckt zusammen. Alwer geschlagen worden. Du erkennst mich nicht. Oder? Für sie fort. Ihr Stimme ruhig. Fast bellofig. War ein schreckend ruhige Klang. Ist en Weller. Zenjar. Genoux Usin. Du siehst gut aus. Erfolgreich. Jessica starten unter Wischen dem Aschfallen Gesicht ihr Mann und der ruhig froh im Rollstuhl. Marcus? Was redecida? Marcus öffnet den Mund. Aber kam kein ton Hero. Schüttelt nur leicht den Kopf. En erbarmlich. Reflexartig vers le Jung. Von der anderen Seite der Rasen Sophie.
Gesicht war en Maske Verwirrung. Si schot auf Markus. Dan auf die Frau. Dan wieder auf Markus. Si versucht. Es usamens usetsen? Zu verstehen? Welcher Albtraum sich vor ihr abspielt. Si blickt inube und ihr enfant den mich? Alain an der Seite deos stean. Ich erwidert ihren Blick. Ich lächelte nicht. Ich sagte keinerlei emotionnant. Ich beobachtete sie nur. Und in diesem Moment. Glaube ich. Begann sie verstehen. Nicht die ganz Wahrheit. Aber den wichtigsten Teil, das war kein Zufall. Das war mein Werk. Anna lächelte in klein. Traurig lächeln. Erregt ihr Augen nicht. Ich nehme. Ich hab mich etwa mehr verandert als du. Sagt sie und deutet auf ihren Rollstuhl. Du bist ein Dankel. Bloli Musinge fahren. En alt. Si attenant auf Klube auf der Ekscheb. Von ene Band. Scherben mir. Erinnerst du dich jetzt? Markus? Ein Kollektiv Köchenjing durch die Mange. Die Erwarnung des Autos? De Aufkleber war spezifisch. Das war kein zufällig verrückt. Das war echt. Markus stolpert en Schritt zurück. Sen Augen vor Panik jouette. Ich weiß nicht. Wo von du redest? Stammelte Die Wort schwach. Un glaubwürdig. Du irrst dich. Du hast die falsche Person. Wirklich? Anastim war imenokles. Aber sie hat jetzt en Anker aus Stahl. Ich erinnere mich an das Geräusch des Motor? Al du beschleunigst. Ich erinnere mich an den Blitz den Eschenwerfer in meinen Augen. Und ich erinnere mich. Wie ich auf dem kalten Asphalt lag. Unfähig. Mich zu bewegen. Und Susa. Wie den Rücklichter in der Dunkelheit verschwanden. Du hast nicht einmal gebremst. Du hast mich durch Sterben zurückgelassen? Markus. Die Wortingen in der Luft. Schwer und verdammt. Du hast mich durch Sterben zurückgelassen. Das Flüstern begann dann. Ein les Murmeln. Das wie en anstekend kranke durch die Manche fegt. Die Leute sahen Markus Andersen. Die Bewunderung war verschwunden. Setzte durch Misstrauen. Durch Entsetzen. Sans perfekte Image. So sorgfältig über Jarofjebo. Zerbrak in etzet. Jessica sah ihren Mann. Ihr Gesicht sehr viel voraufgekemmen Entsetzen und Engloben. Markus. Sag mir. Das Silu. Sag mir. Das Einfülle ist. Aber Markus konnte nicht antworten. Saß in der Fall. Stand auf seine Bunderlügen? Antlarve von ene Waret. Von der dacht. Hat sie vor einem Jarse begraben. Blickt weil du sich. Auf die Gesichte seine Nachbarn. Seine Freund. Sah ihr Urteil? Ihren Schock. Sah. Oui allez. Worauf saint le ben of Jeboat? Du hast sehr viel. Und dann landet en aux gens auf mir. Start michant. Sans paniche blick traf auf meinen kalten. Festen. Und in seinen Augen sah ich? Oui das letzte Teil für Jaschenen rastet. Verstan. Verstan den vernaclassigten Zone. Men en stilen groll. Men zurückgezogen en wezenet. Ging nicht die Afar. Die Afar war nur der Schlüssel? Mit dem ich diesen viel dankleren Rom aufgeschlossen hat. Sa.
Das ich sen war sind je fin dans at. Ich war nicht vu sene parti je comment. Sen intro auf Südeken. Ich war vu sene parti je comment. Jachen uvernichten. Der Ausdruck auf senem je sich war nicht mehr nur gst. War der Ren? Un verfalscht Terror en man. Der vollständig und absolu ausgespielt worden war. Hat gedacht? Sei der Optier und ich da erbarmlich böt. Hat Gerard? Vielsuspat? Erkannt? Das die ganze Zeit men böt gewesen war. Anna war noch nicht fertig. Sie hat noch etwas zu sagen. Sie want den Blick von Marcus Abe und sprach sen frohen. Ihr Stimme wurde chemie et toi. Das wie echt Mitleid klang. Es-tu mir leid? Jessica. Sagt sie. Das tu es wirklich. Aber setzen jaren lebt dies leben mit dir? Dies perfekt leben. Und setzen jaren lebe ich mit dem? Was mir angetan hat. Die waret hat die angewohnet? En licht du kommen. Hat dies mal nur étoile ange je doer. Je no in diesem moment bogein auto. Ein normale Polizewagen. In die Straße und jelt les inter an a transporte. Schaltet weder blaulicht noch Sirenein. Ein uniformierte Binter und ein die van der Stiegen aus. Sie stürmten nicht heran. Sie standen nur da und beobachteten. Ihr Anwesenheit en Bestätigung für die Ernsthaftigkeit der Situation. Anna Anwalt hat sen Arbeit getan. Der Anblick des Polizeauto brak den Bahn. Die Partie war vorbei. Sie löste sich in Chaos auf. Die Leute begannen vu géant. Schnappten sich ihr Kinder. Ihr Gesichte en Mischung aus Schock und morbide Aufregung. Sie wanten den Blick von Marcus Abe. Flüsterten miteinander. Waren sie davoneten. Sie wollten nicht mit dem Rack in Verbindung gebracht werden. Der Zivilfander begann. Ruhig und methodisch die Einfahrt hinaufzugehen. Marcus Wagner? Der König von Landen? Standen fak nur da auf seine Bühne? Ein gebrochene Mann in einem lächerlichteren Hemd. Un Geben von den Ruinen sen perfekten le Banc. Die Jazzmusik spielt immer noch les aus den Lautsprechern? Ein letzter? Spöttischer Accent wie dem perfekten Tag? Der sich in sen persönlich verwandelt hat.